So, wer haust denn do Schins? Die Kiefernwacht. Ein Gerbgestell, gehn do. Um Tierhäute zu Leder zu verarbeiten. Aha. Da kann ich dann Lederstreifen produzieren. Da kann ich Holz hacken. Pass auf, ich klopf mol an. Die billigen Dietriche brechen alle ab. Lydia, ja, bist du mol wieder do. Met. Und Riesenkartoffeln. Lassen wir die Spielchen. Oh, wer is do? Bandit. Was mit Banditen? Eine leichte Fellrüstung, die hab ich ja. Armschienen, hab ich sowas? Heldenschwert. Säbelzahntigerpelz. Wobei, ich hab selber en Pelz. Aha. Das kann ich auch noch net. Machen wir gleich. Schleichen. Das muss ich noch dringend ausbauen, gell? Wie schaut's aus mit dem Gewicht? Geht okay, 128. Hey, es hält sich noch in Grenzen. Gibt nur Runden. Notiz für Rollak. Der Riegel Starkarm. Weiß nicht, brauch ich das? Nimm mit. Ja, die Brotzeit nemm ich mit. Zwecks dem Hunger. Schalter. Aha. Das ist das Geheimnis. Da steht der Wein. Hol ich damit. Ja, ich schau mir das an. Pelzschild. Da liegt der Hochelf. hat seine besten Zeiten hinter sich. Zusammen, Lydia, bist du bereit? So, guck mal. Die umgehaut. Ja, der da rennt. Den brot ich weg. Na gut, die hat en erschlagen. Hey, ein Kistel. Da kommen wir genau richtig. Von der anderen Seite verriegelt. Lydia, verriegelt und zugängert. Ja, da is er, der Schnapsschrank. So, das is die Frage. Wie kommen wir da hin? Da hinten geht's weiter. Der hat mich da drunter eine Kiste gegeben. Hey, Mann. Hat schon gehabt. Mein Gott, schee, Verbündeter. Ganz schick. Ja, Mann, immer auf die Schnauze. Hilft schon. Alter. So, meinen haarigen Bruder hab ich erschlagen. Der wollt nicht anders. Jawohl. Schaut nach, was is das da wieder? Oh, da gibt es ein bisschen mehr. Scheiße. Die Frage, da spring ich das. Meine Sprungkünste, glaub ich, sind nicht die besten. Auch wenn ich grad bin. Scheiße. Der springt ja nicht. Was war das? Babe, war nix. Außer ich halt. Jetzt gehört er mir. Ja, ich sieh jo. Jetzt bezahl ich dir. Bring mich um, wenn ich es muss. So, hopp, des rennt wie de Schlung. Voller Freude. Aha, geht durch. 51 Münzen, ja gut. War's mer wert. Mein Gott, schön, also so gunge. Ist da jemand? Lydia, halt di fest. Misch e bissel mit. Der macht Blitzen. Jawohl, ja, gesessen. Ihr werdet nicht die Oberhand gewinnen. Wie schaut denn aus, wo is denn hingemacht? Da is. Okay, Banditen. Habt ihr was auf Lager? Des Kivernwacht-Räuberlager. Ich glaub, da kriegen wir noch mehr geboten. An Banditen. Was war das? Mitten in die Schnauze. Hier drüben. Ist das schon alles? Hey, gesetzloser Pamperer. Der muss hin, hä? Roras Brief. Lese. Seid ihr zum Sterben bereit? Willst du Funken schlagen? Musst du mich fragen. Nordmead. En ganzen Dupp voll. Pass auf, Nordmead. Weg das, alles weggefressen. Mann, ich bin bestimmt dicht. Bis oben hin. Alter, Räuberlager. Aber das is net mehr. Mehr net. Da gibt's keinen Schatz drin. Also, gibt noch mehrere. Hätt mich ja gewundert. In den meisten Fällen führt es nicht in der Sackgassen. Aber hallo. Der rennt und sucht. Wer? So, die Bärenfalle. Da bin ich Depp natürlich eingetrompelt. das is jo. Die hat des eiskalt weggesteckt. Ich werde. Die Weißen sollen euch holen. Mehr habt ihr nicht drauf? Aber hallo. Eiskalt erwischt von hinten. Die kann ich aussperren. Und da hinten geht's weiter. Ja gut, ein Kinderspiel. Geldbeidel, jawohl. Lederstiefel. Stahlpfeil. Die kaiserliche Rüstung. Mag ich nicht haben. Obwohl ich glaub, dass ich mit dem den kaiserlichen anschließ. Die Lederstiefel. Feldstiefel. Werd besser, gell? Leichte Rüstung. Weg damit. Alter, Stiefel aus Leder. Die stehen mir besser. Hey, was is jetzt? Eine fiese Falle gewesen. Mir wurscht. So ein Stück locker weg. Okay, Banditen. Noch was auf Lager? Habt ihr etwas gehört? Jetzt Mein Gott, gehört ihr mir. Bitter in der Schlung. Oh. Ich werde euch vernichten. Nicht erwarten, euer Geld zu ziehen. Die Deppen unten ballern. Moment. Gegengift. Wie schaut denn aus mit Stärke, ha? Geht schon. Zaubertrank des Berserkers. Zu meiner Cousine. Wo is er denn damit? Wisst ihr was? Himmelsrand gehört Nord. Die da hinten, ha, immer noch rotzrig. Typisch Banditen. Fell mache ich mir einen schönen Teppich, Kätzchen. Ich kann euch nicht besiegen. Schild auf Kotzen. Schaut so aus, gell? Nein, nicht so. Wir sind verloren. Rückzug. Ja, Mann. Ja, pass auf, die haben wir weggeknüppelt. Roras Brief. Und dort die Rede von einer Schatzkammer. Die trifft sich gut. Die Schatzkammer bin ich eh schon auf. Hey, du hier. Da rot das Haufen wie en Wahnsinniger. Eine Warnung. Die Wolfskönigin.